Hermann Lüns, Sommernacht Die Nacht ist stumm und düster, Der Mond gibt geizigen Schein, Das Rohres leises Geflüster rauscht in den Park hinein. In meinem Herzen ist's dunkel, Kein karger, geiziger Schein, Des Mondes kaltes Gefunkel dringt nicht in das Herz hinein. Viel duftende Blumen blühen, Es jubelt die Nachtigall, Ich möchte dem Jubel entfliehen, Doch hör ich ihn überall. Hör auf mit deinem Balzen, Mich schmerzt der jubelnde Schall, Das Sprudeln, Kollern und Balzen, Du dumme Nachtigall! Hermann Lüns, Sommernacht Gelesen von Helga Heinold